Moin zusammen! Ich zeige euch heute, wie man einen Gaming-PC zusammenbaut. Ich benutze dazu gebrauchte Komponenten. Die habe ich hier, glaube ich, alle auch schon auf dem Tisch liegen, die wir brauchen. Wollen wir erstmal gucken. Wir brauchen ein Gehäuse, wir brauchen Werkzeug. Link zu meinem Werkzeugset, was ich benutze, in der Videobeschreibung oder zu einem vergleichbaren, bin mir nicht ganz sicher. Wir brauchen Arbeitsspeicher, ich habe 16 GB hier, 2x8, damit wir Dual Channel nutzen können. Wir brauchen eine Grafikkarte, ich habe hier eine GTX 1060 mit 6 GB. Wir brauchen eine Festplatte, ich habe jetzt erstmal eine SSD noch hier mit 500 GB, da kommt noch ein Terabyte Platte zu, aber die ist noch nicht da. Wärmeleitpaste. Ich habe ein gebrauchtes Mainboard mit CPU. Auf der CPU müssen wir noch die Wärmeleitpaste wechseln. Die Backplate. Für die Wärmeleitpaste zum Wechseln ist immer clever, ein paar Tücher dabei zu haben. Wir brauchen Schrauben. Beim Gehäuse sind normalerweise Schrauben dabei. Ich habe trotzdem hier meine Kiste, wo ich alle Restschrauben immer drauf packe. Eine Lampe ist manchmal ganz hilfreich. Das Ding ist übrigens super praktisch. Wobei ich jetzt hier gerade genug Beleuchtung eigentlich habe. Wir brauchen ein Netzteil. Ein Netzteil ist von mir selber ein gebrauchtes, ist aber in Ordnung. Wir brauchen SATA-Kabel. Gut, dann fangen wir mal an. Im ersten Schritt wird die CPU auf das Motherboard gesetzt. Das können wir hier leider nicht sehen, weil ich es vergessen habe zu filmen. Danach wird die Wärmeleitpaste aufgetragen und verteilt. Ich mache das hier in dem Fall mit meinen Fingern. Ist die Wärmeleitpaste erstmal aufgetragen, müssen wir noch den Kühler befestigen. Dabei ist zu beachten, dass die Pfeile von den Halterungen nach außen zeigen müssen. Anschließend verbinden wir das PWM-Kabel mit dem Anschluss auf dem Motherboard. Der Anschluss auf dem Motherboard ist in der Regel als CPU-Fan gekennzeichnet. Im Anschluss stecken wir das RAM-Modul in den RAM-Slot. Ich musste hier ein anderes Modul verwenden, weil mir aufgefallen ist, dass ich hier ein DDR4 und kein DDR3-Board habe. Als nächstes setzen wir das Netzteil ein und fixieren. Diese Seite kommt dabei nach unten. Mal hier zu den Lüfterschlitzen. Das Ganze wird dann mittels Schrauben fixiert. Ist das Netzteil erstmal eingebaut, wird als nächstes das 8-Pin-Stromkabel für die CPU nach vorne geführt. Das machen wir vor dem Einbau des Mainboards, da es bei manchen Gehäusen nach dem Einbau des Mainboards nicht mehr möglich ist. Als nächstes setzen wir die Abstandshalter passend zu dem Mainboard ein. Das entsprechende Werkzeugset dazu verlinke ich euch in der Videobeschreibung. Danach wird das I/O-Shield für das Motherboard in das Gehäuse eingesetzt. Dabei ist zu beachten, dass die Audioanschlüsse nach unten zeigen müssen.
Als nächstes verbinden wir das zuvor nach vorne gelegte Stromkabel mit dem Motherboard. Es ist deutlich einfacher, das zu tun, bevor das Motherboard eingebaut ist. Anschließend positionieren wir das Motherboard an der korrekten Stelle und schrauben es mit den dafür vorgesehenen Schrauben fest. Es ist zu empfehlen, als nächstes die Kabel von dem Gehäuse auf dem Motherboard anzubringen. Die richtige Belegung der Kabel ist in der Anleitung für das Motherboard zu finden. Bei den meisten Motherboards stehen die entsprechenden Bezeichnungen der Kabel auch an den Anschlüssen. Nachdem wir die Gehäusekabel angeschlossen haben, wird die Stromversorgung für das Motherboard angeschlossen. Danach schließen wir die beiden SATA-Kabel an und führen diese nach hinten. Diese dienen der Datenübertragung der Festplatten. Die SSD wird mit 4 Schrauben im Gehäuse angebracht. Hier nicht zu sehen, aber ich habe noch die Kabel der Lüfter nach hinten gelegt, sodass sie sauber verlegt sind.
Ist die SSD eingebaut und angeschlossen, verbinde ich die vorderen 3 Lüfter untereinander und anschließend mit dem entsprechenden Stromanschluss. Unten im Gehäuse ist genügend Platz, um die Kabel zu verstauen, allerdings muss man aufpassen, dass diese nicht in den vorderen Lüfter ragen. Anschließend führen wir die Stromversorgung der Grafikkarte nach vorne. Jetzt prüfen wir, wo die Grafikkarte sitzen wird. Jetzt müssen wir die Metallblenden vorsichtig aus dem Gehäuse brechen. Dabei müssen wir aufpassen, das Motherboard nicht zu beschädigen. Anschließend können wir die Grafikkarte einsetzen. Danach muss die Stromversorgung für die Grafikkarte angeschlossen werden. Das wird oft vergessen und führt zu Problemen. Die Grafikkarte noch festschrauben und wir sind so gut wie fertig. Auf der Innenseite der Scheibe befindet sich oft eine Folie, diese sollten wir vorm Verschließen entfernen. Haben wir die Seitenteile verschlossen, müssen diese noch verschraubt werden. So, der Akku von meiner Kamera ist am Schwächeln, deswegen müssen wir jetzt ein bisschen Gas geben. Ihr habt gerade gesehen, wir haben das Ding zugemacht. Dementsprechend ist er jetzt fertig. Können wir mal gucken, er dürfte auch starten, sobald wir wie immer Strom drauf geben. So, er startet. So sieht es aus, wenn man einen PC zusammenbaut. Das ist natürlich ein Gerät aus Gebrauchteilen, bis auf ein paar Kleinigkeiten. Beim Arbeitsspeicher muss ich improvisieren, weil ich gemerkt habe, dass das ein DDR4-System ist und nicht DDR3, wie ich hier liegen hatte. Dementsprechend habe ich jetzt nur einen kleinen billigen Stick da. Da werde ich definitiv mal aufrüsten müssen. Ja. Mein Werkzeug, muss ich sagen, ist so ein billig Ding. Nicht zu vergleichen mit einem iFixit, aber ist trotzdem alles dabei, was man braucht. Und hat diese wunderschöne magnetische Ablade, die ich feiere. Werkzeug sowie Link zum Gehäuse findet ihr in der Beschreibung. Wenn euch das gefallen hat, würde ich mich über einen Like freuen. Ansonsten auch gerne ein Abo.